sollten wir nicht diese Schönheit erhalten, die Natur bewahren? Sollten wir nicht das Leben schätzen, die Farbenpracht genießen? Sollten wir nicht uns mit den Tieren, den Vögeln beteiligen am Gesang? Lobgesang an den Schöpfer da oben und in dir, wenn er noch lebt, wenn du ihn nicht getötet hast. Bewahre die Natur in dir und um dich herum, mein lieber Freund, damit du lebst und ein Bruder wirst, im kindlichen Geiste, der dich befreit von dem Tod und du dann ewig lebst wie die Natur.